Schneemessung am Stubacher Sonnenblickkäs am 11. Mai 2024 auf 2750 Meter Seehöhe. Die Elea zieht jetzt eine Sonde raus, die ist 5,40 Meter hoch. 5,40 Meter hohe Sonde, die hat vorher ein bisschen rausgeschaut, das heißt die Schneehöhe hier ist 4,90 Meter. Nach einem schneereichen Winter eine doch sehr beachtliche Schneehöhe.